Wer isch do? Niemer. Ah, Giela, Giela, Giela. Nachts sind nicht viele Leute unterwegs, auch wenn die Straßen sicher zu sein scheinen. Irgendwie muss ich noch etwas haben. Ein Feuerstein habe ich und einen Nagel habe ich. Ah, jetzt kann ich da nicht durch. Müs. Und das ist wieder der... Nein. Jetzt muss ich auch schauen, das kann ich tatsächlich noch kombinieren mit dem. Feuersteinsplitter. Geht nicht, hä? Und der. Geht nicht, hä? Das ist ein Stück Feuerstein, wie man es für eine Steinschlossmuskete braucht. Jetzt hat man noch so eine Muskete haben, das wäre noch cool, hä? Sie sind perfekt geformt und robust. Bei der Anfertigung dieser Röhren wurde kein Aufwand gescheut. Ja, du. Wo bin ich da eigentlich angefangen? Dort. Park. Wer bist du? In der Nähe des Asadi-Militärs halten die Leute immer noch die Köpfe unten. Sie befürchten wohl das Schlimmste. Es ist gut, dass die Straßen so leer sind. Das erleichtert mir meinen Auftrag. Oh, da! Ah, da kommt etwas an. Nicht. Nicht wirklich. Ja, mit denen wollte ich nicht reden. Ihr kennt mich sonst. Ja, der schleiche vorbei, ich schleiche vorbei. Ich schleiche vorbei. Ja. Ich bin da am Umherirren. Am Umherirren. Das eine ist im Südtor, hä? Ist die Lieferung. Jetzt bin ich dort. Da bin ich auch schon gewesen. Da ist nichts da oben. Jetzt kann ich grad probieren, ob ich das überhaupt dort kann. Das habe ich jetzt nicht probiert. Ach, was würde ich jetzt alles für ein langes, heißes Bad? Geht durch. Gang ihm das Bad, mein lieber Freund. Was ist denn da oben noch? Oh. Oh. Kann ich nicht noch da? Hier. Was ist das für ein Park, du? Ein Turm? Können wir da rein? Nein. Können wir nicht rein. Das ist jetzt noch schade, das hat mich gezwungen, was da oben ist. Irgendwie. Mal ins Schloss suchen da. Kennst du Den vom magischen und dem trächtigen Schwein? Der ist saukomisch. Ich glaube, er fängt so an. Ja, verzehl du die Witz. Du, wo komme ich da her, du? Wo komme denn da hin? Aber bin ich nicht da vorhin schon gewesen? Glaube es nicht. Ich bin das nicht. Nein, aber ich nicht gewesen. Jetzt seid ihr für zwei, ja, zusammen. Jetzt ein bisschen pflegen da, he? Cool. Rittidim. Hocken, hock. Ja, jetzt habe ich den Pause abgelaufen da, ne? Magischen. Ja, Wer niemand, ist da? niemand ist da. Ja, jetzt bin ich wieder hier. Jetzt bin ich wieder hier. Jetzt kann ich probieren, ob ich mit dem Nagel, dem Dings etwas kann basteln kann. Mit dem Schwarzpulver. Muss ich schauen. Nein, bin ich da unten durch, oder oben durch? Nein, oben durch. Oh, was ist da? Ah, die Röhre. Ja, die Röhre. Wo muss ich jetzt durch? Jetzt muss ich unten durch oder oben durch? Unten durch, glaube ich. Hier. Wenn meine Schicht vorbei ist, gehe ich in diese billige Taverne. Dachte, ich hätte jemand gehört. Irgendjemand Nein, hier? Ah, niemand. was würde ich jetzt alles... Niemand hier. Exotische Öle, fremdländische Kräuter, Oder kann ich da wohltuende Salben, etwas Balsame. kaufen wie einem von denen? Oh, hallo. Ich habe euch ganz brauche ich gesehen. nicht. Ihr seid... Tut mir leid, dass ihr nicht gefunden. Mein Stand Aber ist... was hast du Schönes? Erzählt euren Freunden davon. Was hast du? Hast du etwas für mich? Ihr wisst eine würzige Zauberschnitte bestimmt zu schätzen. Fleisch, Gemüse, Aufstrich mit Fladenbrot, Hefebrötchen oder Getreidetasche, heiß oder kalt, mit einer Tasse Suppe oder ohne. Eine Was darf würzige sein? Zauberschnitte, nein, merci. Aber es klingt gut. Etwas, das Erzählt euch bis euren zum Freunden Tee über die davon. Runden hilft. Ein Mitternachtshappen. Eine würzige Zauberschnitte. Cool. So, jetzt kann ich noch mal schauen, was da ist. Du siehst mich nicht, du siehst mich Hey, nicht. wer ist da? Muss der Wind gewesen sein. Jetzt kann ich noch mal probieren, vielleicht kann ich da etwas basteln. Aber einfach nicht, dass man den anderen nicht sieht. Da. Wo ist er? Wo ist er? Mit denen. Kommt. Da, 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 da. Was würde ich jetzt alles für ein langes, heißes... Ja. Gut. Jetzt. Das sollte genug Schwarzpulver sein, um die Fässer zu entzünden und die ganze Lieferung in Stücke zu sprengen. Los. Ja. Na gut. Das kann ich nicht, aber das da kann ich. Die Kiste brennt nicht einfach so. Ich muss sie mit etwas leichter Brennbarem Eben, entzünden. warte. Ja, ist Hey, gut. ihr da! Eben, da hat's doch auch gehabt. Jetzt muss ich mit dem auch machen. Fertig. Muss ich den Stein im Maul tränken. Das könnte sein, hä? Nein, kann ich nicht. Ja. Jetzt. Leviathanöl. Wegen dieser kostbaren Flüssigkeit werden die riesigen Bestien gejagt. Man verwendet es als Leucht- und Schmiermittel. Ja. Aber ich muss etwas haben, wenn ich das rausnehmen kann. Sterne, Donner. Kann ich mir mal das Tod suchen da. Der Aufbau des Röhrennetzes scheint beschleunigt zu werden. Überall sind Wagenladungen mit Metallröhren und die Röhren werden sowohl hier als auch in Assadia hergestellt. Und man bringt ganze Ist doch Schiffsladungen irgendein her. Fackelding. Sie brauchen sicher Tausende, um die ganze Stadt abzudecken. Irgendein ein Fackelding, etwas. Es ist doch nicht möglich, dass ich da nichts finde, für ein Feuerchen zu machen. Gibt's ja nicht. Hm. Der Aufschrift zufolge sind in dieser Kiste Ja, ich Steinschlossteile. weiss. Oh, Mensch, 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 Mensch. In der Bettsack oder so. Hm. Etwas leicht Entzündliches dort hat's auch, aber unair. Ist das ein Becher genau oder irgend so etwas? Hm. Ach, was los ist, fragt sie. Was ist los, Michalt? Lachhaft. Als würde ich nicht sehen, dass hinter dem Vorhang ein Mann mit einem blutigen Speer steht, der Assadi-Stiefel und einen Helm trägt. Ulvik hat nicht gerade die anspruchsvollste oder vornehmste Kundschaft. Und ich bin sicher, er ist froh darüber. Ja, es kann sich nur um Stunden handeln, bis ich da herausfinde, was ich muss machen. Die Assadi. Sie kommen her, nehmen uns die Frauen und die Arbeit weg, essen unser Essen, benutzen unsere Latrinen und machen sich nicht mal die Mühe, eine Kerze anzuzünden, ist wenn sie gut. fertig sind. Barbaren. Da etwas hinter der Theke, nein. Ja, meine lieben Leute. Ich glaube, ich mache da den heute einen kurzen Schnitt und ich melde mich dann wieder, wenn ich weiss, wie es weitergeht. Dann gehe ich jetzt da ein bisschen suchen, weil das hat sonst keinen Sinn, wenn ich da eine Stunde lang rumlaufe. Das ist für euch auch nicht spannend. Bis später, hä? Okay. So, ich habe halt ein bisschen rumgeschaut und ich habe es herausgefunden. Tatsächlich. Ich muss mich da unten ein bisschen besser rumschauen. Das habe ich schon mal gemacht. Aber ich habe nicht davor den Dienst geladen, dass ich es sollte ich euch zeigen. Hätte ich eigentlich, ja, etwa 10 Minuten habe ich probiert und dann bin ich da drauf gekommen. Dahinter hat's etwas. Seile. Das nehmen wir. Ah. Das ist ein robustes Seil. Immer. Wahrscheinlich vollgesogen mit Salzwasser. Sehen wir. Ja, das wieder gehen, bevor ihr mich seht. Aber ihr verwünscht mich auch sowieso. Raus. Ui. Gut. Und jetzt kann ich nämlich das Seil in diesem Öl tränken. Da. Und dann habe ich eine perfekte Lunte. So. Das Seil ist mit Öl getränkt. So. Jetzt sollte es als Lunte benutzt werden können. Jetzt müssen wir noch schauen, wie wir das wollen kombinieren. Irgendwie, oder wie ich es dann machen will. Kann ich jetzt das kombinieren? Nein. Das noch nicht. Das Seil wieder noch kombinieren. Nein, geht doch nicht. Also, jetzt muss ich probieren, einfach, wie das so tut. Wo ist er? Der Ding, ich kann gehen. Seil. Ups, und der ist dran. Ja. Zum Glück seht ihr nicht, dass dort so ein Lunte ist. Jetzt könnte ich eigentlich mit dem Feuerstein den anzünden. Oh. Jus. Ohne Stahl kann man mit dem Feuerstein keine Funken erzeugen. Aha, also ich habe ja Stahl. Jus. Der Nagel ist drin und dann der Stein. Ah, gut. Ab, ab, ab. Es brennt, es brennt. Haha. Was macht ihr hier? Nichts. Alles brennt alles, du. Jetzt muss ich mich verdünnisieren. Hä? Oben durch. Und zusammen machen die hier Schönes. Nachts sind nicht viele Leute unterwegs, auch wenn die Straßen sicher zu sein scheinen. Also, habe ich das gemacht, jetzt muss ich noch die Maulwürfin finden. Wo ist die gewesen? In der Altstadt. Altstadt. Ja, in der Altstadt. Jetzt muss ich schauen. Ist da oben durch? He? Da kann ich nicht durch. Ah, jetzt sollte ich schauen. Altstadt. Old Town. Weiterführen und dann links an. He? Da vorne und dann links runter. Tadam, Giele, der sieht mich nicht. Hier unten durch, he? Wenn ihr ein Geist seid, lasst mich einfach in Ruhe. Ja, ja. Macht ihr nichts. Fürchte dich nicht. So, jetzt bin ich hier. Und dann müsste ich eigentlich über den Dorfplatz und dann komme ich in die Altstadt. Irgendwo da unten. He? Von da bin ich hergekommen. He? Ganz am Anfang. Was ist da unten? Bin ich da schon gewesen? Nein. Die Maulwürfin erwartet euch. Ah! Ihr werdet hinten warten, bis ihr an der Reihe seid. Redet nicht, bevor ihr angesprochen werdet. Und keine komischen Dinger, ja? Oh! Okay. Er ist nicht besonders gut darin, unauffällig zu sein. Aber vielleicht ist das Sinn der Sache. Sehr gut. Du, ich hab da nicht gesehen, wenn der nicht geredet hat, wäre ich vorbeigelaufen. Gut. Wenn der nichts gesagt hat, wäre ich vorbeigelaufen. Nur ein unglücklicher Nebeneffekt, Madame. Ich erwarte nicht. Unglücklicher Nebeneffekt ist viel mehr als unglücklicher Nebeneffekt. Die sieht gut aus. Ist schlammbeladene Katastrophe. Das ist. Jeder in Bar schläft. Jeder, der Wein trinkt, schließt Augen und schnarcht. Nicht gut für Geschäft. Nun ja, stimmt. Wir haben der Mischung zu viel Mondstängel beigefügt. Ich gebe die Schuld. Ganz egal. Verantwortung bei dir. Du machst Desaster. Du behebst Desaster. Mondstängel soll nur Wein mehr gut machen, Würze geben, mehr Leute Wein kaufen lassen. Das Leute lässt nicht Wein kaufen. Das Leute lässt schlafen. Keinen Wein mehr trinken, lässt Leute anderen Wein kaufen. Das ist schlechte Sache, nicht gute Sache. Schlechte, schlechte Sache. Also, du behebst, wie du behebst. Naja, seht ihr, das ist das Problem. Wir haben keinen Mondstängel mehr. Es wurde alles in die eine Lieferung getan. Erde bewahre uns vor deinesgleichen. Ohne Mondstängel. Unser Wein nur Wein, nicht besonders. Keine Würze. Nun gut. Du holst Abendlied von Grünanlagen. Wächst dort. Ziege frisst es. Ziege liebt es. Ziege wird schwindlig und fällt um. Ziege weiß nie, wann genug ist genug. Nicht gleich wie Mondstängel, Abendlied, aber wird vorerst genügen. Macht Wein wieder mehr besonders. Vielen Dank, Madame. Ich werde... Mische nächstes Sieht Mal gut richtige aus, Menge. das ist cool. Nicht zu klein oder keine Würze. Und nicht zu groß oder alle legen schlafen. Und wenn alle schlafen, du schläfst. Du schläfst langen Schlaf. Endgültigen Schlaf. Richtig. Bei den Göttern. Ja, ja, ich... danke, Madame. Vielen Dank, vielen Dank, vielen Dank. Hä? Was macht ihr da? Asadi. Ha? Kommt aus Schatten. Lasst mich euch sehen. Ist wirklich ein bisschen Maulwurf, hä? Vielleicht wurde sie nicht über meinen Besuch informiert. Vielleicht hat sie keine Ahnung, dass ich dem Widerstand angehöre und glaubt, ich vertrete die Asadi. Der Widerstand, ja. Das Asadi. Diese Kreatur hegt offenbar großen Groll gegen mein Volk. Das mag verständlich sein, aber wenn sie mich nur als Feind ansieht, Ja, wird es glaub ich. unmöglich sein, etwas auszuhandeln. Das glaube ich nicht. Sie weiß bestimmt, wer ich bin und weshalb ich Ja, das glaube ich. Wir brauchen eure Hilfe. Ihr braucht etwas. Ich brauche etwas. Jeder braucht etwas. Okay. Ich sage euch Methode, wie meine Geschäfte laufen. Ihr tut etwas für mich. Ich tue etwas zurück. Ist einziger Weg. Okay. Bin nie Erste. Nee, nie Erste. Weil ich die Maulwürfin bin. Also singt euer Lied. Lasst mich wissen, was ihr braucht. Und hört dann, was ich brauche. Na los, na los. Ich bitte um Hilfe im Kampf gegen die Asadi. Zählt das nicht auch als etwas, das ich für euch tue? Aber ihr seid Asadi, Das bin ich. ein Apostel. Das war ich. Pah. Mag Menschen nicht. Asadi, sie am schlimmsten. Woher ich weiß, Asadi mich nicht zum Narren hält. Woher ich weiß, ihr mich nicht zum Narren haltet. Die Göttin schütze uns alle. Ich bin Kian Alvane. Ich war der Apostel, aber jetzt bin ich ein Rebell. Ich bin hier, um mein Volk zum Verlassen des Nordlands, zur Rückkehr nach Assadir zu bewegen und um unsere sogenannten Anführer für ihre Verbrechen vor Gericht zu bringen. Weiß nicht. Recht wie Falle. Aber lasst uns tun, als sprächt ihr Wahrheit. Was wollt ihr von der Maulwürfin? Mir wurde gesagt, ihr könntet uns mit Waffen und Vorräten helfen. Vielleicht kann die Maulwürfin mit Waffen helfen, vielleicht nicht. Aber bevor Antwort auf Frage gibt, ihr helft mir mit etwas. Wascht Hand. Waschen? Ist nur Redensart. Will nicht eure Riesenhände an meinen. Gefallen für mich. Gefallen für euch im Gegenzug. Was braucht ihr? Brauche abgefangenen Laufburschen. Boten, der Nachricht zwischen Wachposten in Stadt überbringt. Brauche Brief. Ihr helft Maulwürfen damit, dann die Maulwürfen denkt nach über euer Problem. Das kriege ich hin. Gut für euch. Nicht mehr Apostel. Eine Bedingung. Dieser Laufbursche. Ihr werdet ihm nichts antun. Werde ich nicht. Wieso nicht? Sie setzen junge Männer als Laufburschen ein. Knaben. Die haben keine Schlachten geschlagen, keine Rebellen getötet und keine magischen. Sie haben den Tod nicht verdient. Trotzdem sind sie Feinde. Ich brauche euer Versprechen. Ich verspreche. Niemand tut kleinem Okay. Laufburschen weh. Mein Mann da drüben markiert auf Karte, wo Bursche vorbeikommt. Ja. Von dort aus findet ihr Ort, um Bursche Nachricht abzunehmen, ohne dass Wache guckt. Denkt dran. Niemand darf sehen. Sehr wichtig das. Ihr nehmt Brief von Bursche, wir kriegen Brief von euch. Alle Also. gehen getrennte Wege, alle glücklich. Wenn Aufgabe erledigt. Spricht wieder mit der Maulwürfin. Die Maulwürfin dann bereit für Geschäftliches. Also. Okay. Ich frage mich, zu welcher Art von magischen diese hier gehört. Soldaten, die aus den nördlichen Wäldern zurückkehrten, haben über das Maulwurfsvolk gesprochen, das in der Erde gräbt. Was ist Es gibt da? noch viel zu tun, bevor die Nacht vorbei ist. Ja, Ich frage mich, zu welcher Art von... Was seid ihr eigentlich? Was ich bin, fragt er. Was ich bin? Ich bin die Maulwürfin. Das ist nicht der Name eurer Spezies. Meine Spezies, sagt er. Die Hassadi. Immer so taktvoll, immer so feinfühlig. In meiner Sprache. Dieser Name ist Banda Banta. Er bedeutet kleine Leute, die zur Erde singen und sie formen. Oder so ähnlich. Ist blumige Art zu sagen, wir leben im Dreck, kennen viele Lieder und graben tiefe Gänge. Also, wir sind Maulwürfe, Tiefenbewohner, Gräber, Maulwürfe mit blumigem Namen, welche sprechen und singen und auch zaubern. Nur, dass Assadi kommen und Banda-Gänge voll Feuer und Rauch machen und wenn Banda rauskommen, Assadi abschlachten. Jeden einzelnen von uns. Mann, Frau, Kind, Säugling, kein Maulwurf verschont. Außer mir, außer alter Frau, hielten mich für tot. Ich bin letzte von Spezies. Asadi, letzte von Volk, letzte von Banda Banta, letzte Maulwurf. Ich bin die Maulwürfin. Und jetzt ihr geht. Und kommt erst zurück, wenn fertig. Geht. Husch verschwindet, ihr kennt die Tür. Leicht zu finden, noch offen. Okay. Ich mache da kurz einen Schnitt und wir sehen uns im nächsten Part wieder. He? Okay, bis dann. Tschüss. Sieht gut aus. Sieht gut aus.